Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Christus inmitten uns, liebe Brüder und Schwestern, Gott segne euch. In der Hoffnung auf die Fürsprache der Mutter Gottes für alle, die im orthodoxen Glauben getauft sind, und darüber hinaus sende ich euch ein Bekenntnis für die Zeit, in der wir leben, zur Besinnung. Im heiligen Evangelium in der Offenbarung des Johannes ist von Zeichen des Tieres zum des Antichristen geschrieben. Wir befinden uns in der apokalyptischen Zeit. Heutzutage wird weltweit ein kontrolliertes Registrierungssystem eingeführt. Niemand kann ohne Steuernummer oder Barcode kaufen oder verkaufen, und diese enthalten die Zahl des Tieres 660. Ebenso wird jeder Mensch, der Dokumente unterschreibt, zu einer physischen Person, das heißt, zu einem toten Menschen, der eine Zahl von Satan empfängt. Dieses globale System ist antichristisch und wird von den Khazaren-Juden geführt, die den Sohn Gottes ermordeten. Sie sind ein von Gott verfluchtes Volk, da sie Diener Satans sind. Doch der barmherzige Gott sendet immer Zeichen auf jede erdenkliche Weise, um durch seine Auserwählten der Welt die Wahrheit zu verkünden, zum Wohl der Menschen und zum Heil ihrer Seelen. In diesen Zeiten, wie in der Offenbarung des Johannes geschrieben steht, offenbart Gott der Welt den Propheten Elias. Er ist der Gesalbte Gottes, der als Engel aus dem Osten beschrieben wird, um die letzten Christen in der einzigen Kirche zu sammeln, die alle heiligen Kanones wahrhaftig und rein bewahrt und unter seinem Schutz steht. Er ist der letzte orthodoxe Zar aus dem Geschlecht des Romanows der Familie von Zar Nikolaus II, die von den Juden ermordet wurden, Jahre 1917, Monat Juli, Tag 17. Zar Zosima ist der Patriarch der Kirche, Zar und Prophet, Prophet Elias. Es geht um die orthodoxen Kirchen des Zarenreichs, die lebendige Kirche. Da alle autokephalen Kirchen der Tauschung verfallen sind, die hat verloren Heiliger Geist. Durch den Empfang dieser Identifikationnummer, alle bekommen Geist des Antichristen. Gott beruft jene, die nach Seelenheil streben, jene, die eifrig die Wahrheit Christi durch Zar Zosima, den Propheten Elias, suchen. Dies ist ein Geheimnis, das nur wenige verstehen werden, doch jede, die den Zaren als den Propheten Elias annehmen, werden Kinder des Lichts sein. Die Offenbarung des Zaren durch Gott ist ein Geschenk und ein Segen für uns Unwürdige. Die Prophet Elias enthüllt der Welt, wer der Antichrist ist, und damit die Völker nicht seiner satanischen Täuschung verfallen. Der Prophet Elias bezeugt der Welt, wer die Befreiung der Menschen von Siegel des Antichristen ist und wo Seelenheit zu finden ist, allein in der Zarenkirche. Alle, die den Sohn Gottes und die Mutter Gottes lieben, sind zur Zarenkirche berufen, die nicht Teil des Systems ist und keine digitale Kennzeichnung mit den Zeichen des Antichristen trägt. Wer sind nicht aus Satans System befreit und jegliche Dokumente ablehnt, verliert sein Heil. Ich weiß, dass viele von euch, wie Thomas der Zweifler, welcher hat nicht geglaubt von sind. Nur die Liebe zum Christus wird euch Mut geben. Ohne den Kreuzweg gibt keines Erlösung. Die russische orthodoxe Kirche des Zarenreichs ruft alle auf, die die Wahrheit lieben und nach Erlösung streben. Um das Siegel der Gabe des Heiligen Geistes wieder zu verlangen, das die Menschen durch die satanische mit der Zahl des Tieres verloren haben, müsst ihr euch von jüdischem Joch, von diesem großen Betrug befreien. Zar Zosima ruft euch auf, zu lebendiger Kirche zum Kommen. Zar Patriarch Zosima, der Prophet Elias, ist der Gesalbte des Herrn, der sich in Russland, einem von Gott gesegneten Land, offenbart hat, wo alle Völker zur Erlösung berufen werden. Aufpassen für eure Seele, denn die Zeit ist kurz. Seid gesegnet. Amen.